das geht dann nicht. Darum, ja, okay, das muss ich raus. Aber das kannst du aber machen. Das kann ich nicht am Anfang. Aber sperren kannst du die auch, ne? Dann kannst du da noch ganz gut mit um die Ecke fahren. Er schiebt jetzt. Ja, dann muss ich Sperre rausnehmen, aber sonst. Jetzt sehen wir jetzt nach und nach. Jetzt kommt da Hydraulik rein, Zylinder. Und dann geht er los. Blinker hat er auch schon erlebt, siehst du? Ja? Ja, du hast schon was drauf. Ich weiß ja, warum ich mich mit dir unterhalte. Und mit so gucken spreche ich dann. Jetzt können wir was noch einbauen. Wo willst du den hin an? Mitten in der Fresse. Aber ganz langsam rückwärts in die Schmiede. Ja, da gibt es einen an der Lücke. Ne, da muss man nicht haben. Aber wie komme ich da jetzt hinterher? Ja? Ah ja, der schaut aber aus. Warum willst du Hydraulik reinmachen, Stefan? Der hat doch eine Kippkippe, ne? Ja, wegen Seitenkippen. Ich hätte auch ganz gerne hier eine Bordmatik. Was für ein Ding? Bordmatik. Wolltest du hier rein? Dass die Klappen so seitlich nach unten klappen kannst.
wieder. Aber so musst du dem mal ein bisschen erklären, wie es funktioniert und dass er auch mal auf dem neuesten Stand ist. Dass er auch von der Messe mal wirklich was Positives mit nach Hause nehmen kann. Zum Beispiel die oder so. Heute Abend sitzt er am Rechner, Wortmacher. Wie geht das? Ja. Ja. Ja, mit dir Tünes haben wir auch das große losgezogen. Sag, jetzt hat er die Mulde abgesetzt. Nur Profis hier. Halb drei. Fertig. Wunder haben wir aber. Irgendwie größer oder was? Also die waren zu 14. Zu 14,5. Aber die andere ist auch 1 zu 14. Oder ist die 14,5? Die sind doch beide gleich groß, oder nicht? Echt? Weiß ich nicht. Nein. Das waren die Tomodek und die. Nur, aber da ist die Tomodek. So. So, ich glaube, ich gehe jetzt ins Bergwerk und hole jetzt noch ein paar Begrenzen. So. Das habe ich mir angeguckt. Ne? Das hat für mich keinen Zweck. Die darf ich auch wieder ausstellen, was ich gesagt habe. Ja, für dich machen die aus Gummi. Nee, echt auch. Du kannst es auch wie unser Peter machen. Die sind mit so Flickel. Der hat keinen Zweck. Nee, gerade das ist doch geil. Du bist doch gar nicht da dran mit deiner Wurst. Bin ich cool, finde ich. Ja. Cool, mach. Dann mit den Griff und ganzen Franken im Arsch rumpulen. Das ist ja auch nicht. Ja, guck mal, ich mach dir wirklich Schlüsselloch, mach ich dir die Hüfte sauber. Ja, ja.
Achtung, eine Durchsage. Und zwar der Besitzer des Pkw mit dem amtlichen Kennzeichen DH-MK 739 wird gebeten, sich umgehend zu seinem Fahrzeug zu bewegen. Ja, der Motorraum steht da hinten drauf. Ja, Und ja, da genug Klamotten im Auto. Jetzt war es